Welcher Level hat die? 72. Ah, okay, deshalb. Wollen wir damit ein bisschen Mission weitermachen? Ja, ich nehme schon mal an, ja. Okay, kannst du ein bisschen näher kommen? Also mit dem Level habe ich das erste Spiel abgeschlossen. Also ich habe 75 oder so, ich glaube, das erste Level abgeschlossen. Krieger, ich brauche eine Bestätigung. Zeigt mir, wo ihr Miao Zhan gefunden habt. Es wird keine Gedenkfeier für Miao geben, da ich seinen Tod bestätigt habe. Er war im Hundeland, richtig? Dann wartet auf den Ort auf mich, den ich markiert habe. Ist doch Ich? Angst vor Wasser? Ha! Ha! Ich brauche nur einen Moment, ihr Kämpfer geht voran. Wo rennen wir jetzt eigentlich hin? Hm. Zu Wuffers? Ah, nein, das ist der Ort, den er markiert hat. Psst. Hier drüben, Leute, wir wollten wissen, wie es lief. Ich würde sagen, es war Miau, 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 Miau. Was? Ihr sagt, der Herr Hauptmann kommt hierher? Miau an, du bist noch völlig am Leben. Zeit zu sterben, du Verräter. Das ist ein gewuffiger Lärm. Keine Faulheit. Katzeneindringlinge, Grrr. Ich werde euch einfach alle loswerden. Ja, oh nein, ich werde sie bestrafen. Dann werden wir sehen, wer stark genug ist, sie zuerst zu besiegen. Ui. Wasser, Fatzki, bleib beim Wasser! Ah, ja. Kann nur der Hund etwas ausrichten. Was gerade die Rückenmagie? Ui. Das ist doch der Hund. Okay, Fatzki, komm mal hierher. Fatzki. Nö. Ah, Fatzki. Entschuldigung. Ich wollte gerade. Oder eigentlich wäre fast beim nächsten Mal bald einmal. So klein, ganz ein bisschen am Zipfel vom Wasser. Da kannst du Ich kann mich ein bisschen heilen. Ich mach mal den Magier, den, Hey, das ist der Hund. Ich habe gesagt, es ist der Hund. Der halt. Na, da, da, da. Wo ist ein Ruckler gehabt? Ah. Ich mache einfach zu wenig scharf. Kann der sich noch heilen, der Hund? Ja. Scheiße. Wieso bin ich langsam? Okay, dann machen wir jetzt erstmal die Karte fertig. Also wollen wir nochmal neu. Zwar heißt es jetzt bald, aber. Aber kurz. Ja, das mache ich. Ah, mach das so. Okay, jetzt komm ins Wasser. Nö. Doch, ins Wasser. Zuerst heilen? Ah, du kannst nicht. Mana, shit. Ja, ich hab zu wenig Mana. Mana, Mana. Ich auch. Ah, da oben ist ja nur ein schwerer Gegner. Man kann recht weit. Ah, Ja, ne, es aber- wird gar kein Gegner haben, wahrscheinlich jetzt, oder? Ah, doch, da. Wirklich Mana auffüllen bei den anderen Gegnern. Ja, theoretisch könnte ich auch sehen. Wo ist jetzt hier die Zwillingsstadt? Ja, ich glaube, das wird eher nicht, aber ja. Mist. Ein Schlag, ich bin tot. Ah, Das wird jetzt ein einfach bisschen mehr nicht. Lebensenergie und alles, aber es tut ja gut. Aber eben der Hund kann sich ja heilen, der andere nicht. Ja, in der Zeit hoffentlich jetzt nicht aufgeheilt. Autsch. Theoretisch müssen wir ja K.O. schlagen lassen. Danke. Ja, bleib einfach weg. Die anderen dort oben am Kampf gehasst. Ah, die haben sich wieder volle Lebensenergie. Scheiße. Ja, okay. Wie machen wir das jetzt? Muss ich irgendwie weglotsen aufeinander? Ja, bleibe ich schon recht gut zusammen irgendwie. Also der Hund muss ja eigentlich am ersten weg heilen. Ja, aber solange der Kater bei ihm ist. Oder wir konzentriert dich mal auf den. Beide auf einen vielleicht. Also weißt du, ist eigentlich auch gar nicht so schlecht gewesen, sich jetzt auseinander. Ja, warte kurz, okay. Dann machst du die Katze, Ich ich um mach den Hund. Halt einfach deine Lebensenergie im Auge. Ja. Aber Hund ist jetzt bald weg. Gut. Also beide Hunde. Okay, dann kommen wir zu mir. Gut, Hund ist weg. Vielleicht auch die beste Lösung. So. Vielleicht ist es auch ein bisschen gedacht, ja, und zwar gedacht, so kann man nicht sagen. Aber was, jetzt kannst du auch ein Schutzschild machen? Kleine Pisse. Alle schon die ganze Zeit. Ah, okay. Und tschüss. Ah. Ah. Madonna mia, also wirklich, wir müssen langsam überlegen, was wir investieren sollten. Ja. Vielen Dank, so kann ich jetzt ein neues Leben beginnen. Danke für eure pfotige Hilfe. Pfoten hoch! Oh. Ja, vielleicht kann ich jetzt gleich mal, da oben haben wir gerade eine Schmiede, ah, das ist aber eine Waffenschmiede. Welche Waffen? Ist jetzt die Frage, Waffe oder Verteidigung? Also wir müssen alles verbessern, auch die Magie. Ja, okay, ja. Bleib frisch, hart und stark. Ich glaub, ich will jetzt fast bei mir eher sagen Verteidigung, aber natürlich ist auch Angriff bessere Verteidigung. Und wenn man sie schneller killt, muss man auch nicht so hoch in Verteidigung haben, ja. Aber Was hat er gesagt? Hat er gesagt, willst du den Hotdog verbessern? Möchtest du deinen Hotdog verbessern? Hm. Na, ja, also ich würde gerne meinen Wiener verbessern. Okay, was kostet 225 die Waffe eben? Also ich kann es auf 60 Stufen verbessern, für nur einfach die Hantel. Die Frage stellt sich nur, soll ich jetzt wirklich nur die Hantel verbessern? Es ruckelt bei mir. Ja, aber ist eine gute Frage. Oder wollen wir jetzt eben das Problem ist, wenn wir jetzt alles verbessern, haben wir nachher kein Geld. Und wenn wir nachher eine bessere Waffe finden? Ja, das weiß man halt leider nie, aber im Optimalfall geht mir immer auf eine Waffe und behaltet die so lange wie möglich, aber Eben. Theoretisch, jetzt könnt ihr rein theoretisch googeln und schauen, was die beste Waffe ist. Nein, das machen wir nicht. Ja, machen wir. Sicher? So tief senken wir jetzt. Ah. Antworten. Schade. Ja, kannst du von mir aus auch aufhauen, du machst schon mal die Gegner schneller platt, aber ich liege ja immer noch trotzdem mega schnell rum. Deshalb, ich würde eher sagen, dass ich die Verteidigung, entweder müsste ich fast handeln nehmen, wegen der Verteidigung, aber... Also 45, es ist auch 45 auf Angriff. Ja, aber wie gesagt, auch wenn sie schneller weg sind, die Gegner, braucht man auch nicht wirklich viel Verteidigung, aber wenn schade, dass das nächste jetzt in Verteidigung noch sollte. Ja, du bist jetzt ganz weg von Magie, oder? Ja. Also ich meine, ich kann ja immer noch ganz gut zaubern. Ja, Ich also habe jetzt 300, wechseln wir haben kannst du beide auch. 324 Angriff mit Magie. Ja. Theoretisch. Und dann haben wir auch ganz normaler Angriff. Also bis jetzt alles ziemlich basic und die Verteidigung ist ziemlich mies. Warte schnell. Ja, warte mal kurz, wo Ah, ist ja. es noch mal? 55er ist er. Aha, ja, muss man. Da unten. Ja, du müssen da oben. Ja. Die Stadt. Da Es gerade ist jetzt die keine. Frage, willst du jetzt die Verteidigung auch verbessern oder willst du jetzt noch schnell? Weil wir haben jetzt immer noch genug Geld. Ja. Magie ist einfach sauteuer. Ja klar, der Aber- Hai. Wieso hat ein KitKat hier für keine Dings? Ich glaube, eher ein bisschen weniger oft verteilt, oder? Okay, Kitty Cat. Und die Rüstung hier, ich meine, da kann ich mich die Angriff verbessern, Verteidigung, das ist ja ganz ideal. Ja. Dein Helm hier, sonst Ja, ich, nochmals, kann, ich hatte jetzt eher mal zuerst auf den Body geschaut. Warte mal, was war das dort? Da? Ich meine, ich habe jetzt hier einfach die Rüstung hat den Vorteil, ich kann mit Verteidigung und Angriff verbessern. Ah, es ist aber nur das, ja, das Schild ist auch wichtig, also keine Ahnung. Ah. Okay, was willst du denn verbessern? Also einfach mehr Was Leben. anderes? Also warte mal, was habe ich jetzt für Optionen? Ja, etwas anderes glaube ich gar Ja, wie nicht. viel war das nochmal? 39.000, 943. Wird dann einfach danach der Tarnfellumhang komplett gemacht, also dann verschwindet auch der Kopf und alles. Vielleicht, weiß nicht. Und dann halt sieht uns der Gegner gar nicht mehr. Hey, das wäre auch geil. Aber einfach das Schild erhöhen, weil das ist eigentlich noch recht wenig. Oder auf mein Leben zu erhöhen. Was ja eigentlich aufs Gleiche ungefähr kommt, aber bevor das Leben aber überhaupt geht, muss ich glaube schon das Schild mal zuerst. Das ist das Richtige. Gut. Ja. Sowas, oder? Da haben wir immer noch Wasser übrig. Ja. Um 100 verbessert. Ich glaube, das ist schon mal geil. Also fast um Aber 100. gut. Das ist Wurfentfernung. Das ist jetzt alles Elementarverteidigung. Mal schauen, ob das schon ein bisschen Hier ist mehr. jetzt die Frage, Bad, soll ich auf die Badenote zurückgreifen oder lieber auf den Katzenhelm? 24 plus. Ja, eben Mana, 24 plus. Mana-Regeneration plus 1 ist halt wirklich beim Angriff wahrscheinlich dann halt oder schneller auffüllst. Müsste ich mir fast schon überlegen. Ah. Wie sieht das jetzt bei mir aus? 290 über 8, jetzt weiß ich, ich bin natürlich nicht geheilt. Ja. Aber ich habe verdammt viele Lebenspunkte jetzt. Aber die gehen auch irgendwie so Oha, schnell ja. weg. Ja, du hast jetzt gar 8, ich habe volles Leben und nur 6700. Das ist irgendwie heftig. Und du hast jetzt schon 8000 ohne. Schon mega tanky. Naja, wie man es nimmt. Wie habe ich denn jetzt? 8230, also das war die gesamte Lebensenergie. Aha, okay. Okay, jetzt machen wir den hier schon schneller fertig. Okay, zu zweit machen wir jetzt den Ding hier schon mal ganz schön Feuer dem Hintern. Aber es ist natürlich auch wieder vom Level her Unterschied. Wo da jetzt 55 Quest, oder? Ja. Ja. Das war doch der hier, oder? Oh, hey. Ah, General Volltreffer ist das ja. Der haben wir, glaube ich, schon mal besiegt, oder? Ja. Warte. Da haben wir noch einmal gegen gekämpft. Das ist schon ein Zeitchen her. Weißt du das? Ja, klar. Ich erinnere mich an euch zwei. Könntet ihr einige furchtbaren Propagandaposter beseitigen? Okay. Ah! Die Soldaten haben gerade diese furchtbaren Poster aufgehängt. Sie verbreiten nur mehr Hass und ziehen diesen Krieg in die Länge. Unannehmbar. Begrabt sie, Eure Hoheiten. Ich werde die Position markieren. Oh, ich wusste von dem Moment an, in dem die Schwerter kreuzten, dass du ein Königsblut bist. Grrr. Du wirst diesen Krieg beenden, wie ich. Außerdem werde ich nicht fragen, woher du kommst. Viel Hundeglück. Also das ist ein bisschen lame, ne? Was ist das denn jetzt? Oh, der Vogel nochmals mit Windenergie. Auf ihn einfach drauf. Oh, neue Level. Oh je. Niedlich. Mini-Vögelchen. Und vor Katzen-Eigentor. Bell, jawohl. Oh, sie spucken Katzen Haarball aus. Ha. Ah. Ah. Madonna mia. Warte mal kurz, Fatzki. Ja. Kannst du mich sonst mal kurz einen Break setzen? Total verschwitzt. Okay. Ist halt hart so das Katzenleben, ne? Ja. Anstrengend. Ja, wie gesagt, von Zeit aus auch langsam die letzte Quest, je nachdem, wie lange die dauert, nehme ich mal an. Ja. Ja, weißt du. Weißt du, ich mache jetzt, suche jetzt eben eine neue Wohnung und so alles, da muss ich vielleicht dann noch hier auch noch die andere Miete reinlassen. Ja. Okay. Okay, weiter geht's. Aber du vergräbst das Poster. Ah, jetzt ein Spaziergang durch die Wüste, wie poetisch. Deshalb kommst du ins Schwitzen. Hunde sind viel klüger als Katzen. Katzen sind doof. Welpenschaft erwiesen. Wuff. Ja, da bin ich schon ziemlich sauer. Was war das? Soundbug? Was war das? Ja, ein Soundbug. Hunde sind viel niedlicher als Katzen. Wir wollen mehr Hundevideos. Blöde Katzen. Oi, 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 ich habe gesehen, was ihr gemacht habt. Ihr frechen Hunde. Oder ist das nicht einfach eine Katze? Ich werde das so bärlich bereuen. Hunde vor, Katzen Eigentor. Ja, komm schon, komm hier, komm hier. Ach so, ja. Jetzt ein bisschen nachladen, weil eben, sie verlieren immer noch so viel Energie und alles. Ja. Was weißt du? Wollen wir jetzt kurz mal eine Familie umbringen? Okay. Aha. Ja, wieso nicht? Auf sie! Oh shit. Ihre Magie, Windmagie ist ein bisschen stärker als meine. Eben, wir müssen die Windmagie auch verbessern. Was? Wo? Hä? Eben, sobald wir Windmagie einsetzen, dann bist du festgebackt. Hab ich doch aber gar nicht gemacht. Also ich habe es zumindest nicht geachtet. Hm? Arr, ihr habt es geschafft, wie von ehrenhaften Königinnen zu erwarten. Nehmt dies! Yay. Hurra, hurra. Ich werde hier sein, falls ihr weitere Hilfe benötigt. Hundeglück eurer Hoheiten.